We can make this last all night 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 Yo Leute, jetzt sind wir hier im Gulag Mit Beedo Wir fighten gegen Redwood und Adi Die haben gerade eben auch schon gefeitet Ich muss kurz gucken, ob ich Ton an hab Wir fighten jetzt die Die haben jetzt gerade den Fight gegen Dreamer Fischi Und Warte, wer kriegt jetzt von uns den Dir-Helm? Ich würd sagen du, oder? Oder ich Wir haben uns ne kleine Taktik gemacht Ich werde Da würd ich sagen Adi fighten, glaub ich Am besten Ja, mir ist egal eigentlich Mir ist eigentlich egal ob ich sterbe oder nicht Ja, ähm Und dann Gehts jetzt los Pass auf ne Hit auf Adi? Ja warte, ich mach bloß hier ein Ding Ah ne Ich geh hier hin, ich geh hier hin Ja Ja 30 Feine, Digga Puh Warte zu bauen Habe ein Hitz Ja Noch ein Hitz Ja Noch ein Hitz Adi kommt Gappe Oh, oh, oh Ich muss gappen Pass auf, ich verkack' grad, komm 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 Panna, du bist alleine Wo ist Adi? Die sind zusammen Aber lass auf Makewood Lass auf Makewood, der hat die ein Okay, der sitzt auch zusammen Digga, ich hab grad komplett reingekackt, Digga Scheiße, Mann Ja Ich hab immer nur gappen Ich auch Ich treff nicht aus dem Bogen Adi? Hit auf Makewood Hit, noch ein Hitz auf Makewood Adi, Hit Noch ein Hitz auf Makewood Ja Noch ein Hitz Ich treff gar nichts Hitz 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 auf Adi Die Porten, ich hab noch ein Gap und eine Porte Die Porten, ich hab noch einen Gap und eine Porte Stark Ich hab' ich auf Adi Wicht auf Adi Wicht auf die Wurz, ich hab' ich gut Alles gut genug FUCH Lass die Ja Habe ich geschafft? Oh, hier ist es unten. Und Rudi. Gelegt? Ja! Komm mal, Digga. Wir sind wieder drin. Ah, Gigi. Digga. Garde. Ah, scheiße. Ich wollte nicht, weil es gewinnen. Ja, ja. Ich wollte nicht, weil es gewinnen werdet jetzt alle. Scheiße. Scheiße, wir wollten nicht, weil es gewinnen. Ja, Jungs, das war's für eine sehr herzliche Folge. Schaut bei Beto vorbei. Bis dann und ciao. Leute.